Fusion und Mailstep. Wir sind gerade dabei, in Verhandlungen zu treten mit einem Fusion-Partner, der uns zuarbeitet bezüglich Postprozessor, bezüglich Support, bezüglich Schulungen für die Fusion. Ihr wisst ja, wir vertreiben nur die Condacam als CAM-Software. Und wer von euch hätte denn Interesse an einer Schulung, an einer Vorführung, wie auch immer, die Kombi zwischen Fusion 360 und der Mailstep? Wie viele von euch gibt es denn überhaupt, die das Ganze nutzen und eventuell den Service in Anspruch nehmen würden? Schreibt doch bitte in die Kommentare. Danke, bis dann. Ciao, ciao.